Also, ich freue mich, dass wenigstens ihr gekommen seid heute Abend. Ich habe kürzlich gehört, da kommt ein Mann in die Kneipe, jeden Abend bestellt 3 Bier. Und da sagt der Wirt, warum bestellst du gleich 3 Bier? Ja, sagt er, 1 für mich, 1 für meinen Bruder und 1 für meinen Cousin. Ja, aber die sind doch nicht da. Nee, sagt, die kommen auch nicht. Aber ich trinke für die immer in Erinnerung mit. Okay, das geht jeden Abend, über Wochen geht es so, und einen Abend kommt er und sagt 2 Bier. Oh, sagt der Wirt, was passiert, ist einer gestorben? Nee, sagt er, ich trinke ab heute nichts mehr. Ja, man braucht da so einen Augenblick, aber dann wird's. Ja, heute Abend möchte ich über ein Thema sprechen. Da war ich selber erst ein bisschen ratlos, was ich denn da überhaupt zu sagen möchte. Aber so geht es mir manchmal, dann schreibt der Stefan mir ein E-Mail, Jakobus, hast du schon ein Thema? Und ich weiß ja so innerlich, da kommt bald wieder diese Frage und es ist noch nichts da. Und irgendwie war ich unterwegs und ich weiß nicht, ob ich das zufällig gehört habe oder warum ich auf dieses Thema gekommen bin, aber plötzlich war für mich das Thema da, Herztöne. Dann habe ich dem Stefan geschrieben, das Thema heißt Herztöne. Keine Ahnung, was will ich dazu sagen. Aber es ist ja so, wir alle haben ein Herz und alle unsere Herzen machen auch Töne. Das hört man jetzt nicht so direkt, aber manchmal, wenn du im Bett liegst und auf deinem Kopfkissen mit einem Ohr liegst, dann hörst du das Blut rauschen, oder? Kennt ihr alle. Oder wenn du eine ganz schöne Beziehung zu deiner Frau hast und du legst mal deinen Kopf auf ihr Herz, dann hörst du es auch tuckern. Und ich bin dann auf die Idee gekommen und habe gesagt, was muss eigentlich passieren in unserem Leben, dass wir einen Herzschlag haben, der uns glücklich macht. Und nun haben wir ja glücklicherweise einen Herrn Google, der weiß ja alles. Und natürlich habe ich auch ein bisschen gegoogelt und habe dann ein paar interessante Sachen gefunden. Vor allen Dingen habe ich etwas gefunden, was mir auch vorher schon bekannt war, weil ich es auch fast jede Woche 2-mal mache. Da komme ich aber gleich noch drauf zu sprechen. Ich habe nämlich festgestellt, dass es eine Musik gibt, die uns beruhigt. Und ich habe euch mal was mitgebracht, das möchte ich euch in ein paar Takten vorspielen. Und zwar kennt ihr das alle wahrscheinlich von Simone und Furunkel. Das ist hier wieder ausgegangen. Und aber nicht von den beiden Original, sondern von Gregorian Chants. Und ich spiele euch einfach mal so ein paar Takte vor. Das sollte da jetzt eigentlich auch kommen. Augenblick. Jetzt kommt's. Mal gucken, wie ich das hier lauter kriege.
wenn man den Beat dazu schlägt, dann sind es genau 72 Schläge in einer Minute. Und 72 Herzschläge in der Minute, das ist so das Normale. Alles, was da drunter ist, das beruhigt, und alles, was da drüber geht, das bringt einen mehr in Schwung. Aber 72, das ist die Norm. Und ich habe mich zu Hause hingesetzt und habe mit dem Finger geklopft mit dem Beat, es waren genau 72 Schläge. Habe ich gedacht, tatsächlich, ist das vielleicht der Grund, warum wir diese Musik so gerne hören? Sie riecht uns nicht auf, sie hat was Harmonisches, sie nimmt uns irgendwie mit. Und ich habe da im Internet, bin ich bei Amazon Prime und kann da Musik hören. Und da gibt es von Ausukulate heißt die Gruppe, das sind so Gregorian Chants, die habe ich ganz oft bei mir im Büro im Hintergrund laufen, ganz leise, und ich merke, das beruhigt mich. Das ist schöne Musik von unterschiedlichen Interpreten, aber die singen das so ein bisschen nach gregorianischem Stil, so wie die Mönche, und es beruhigt. Und immer wenn da was ist in meinem persönlichen Leben, was mich beruhigt, dann habe ich das gerne. Und ich glaube, das ist so eines dieser großen Geheimnisse, die man natürlich längst erforscht hat und wo man weiß, dass es gibt tatsächlich Musik, die beruhigt uns, es gibt Musik, die regt uns an, es gibt Musik, die entspannt uns, und es gibt Musik, die schmerzstillend ist. Ihr wart ja alle schon mal beim Zahnarzt, gell? Also bei meinem Zahnarzt läuft immer Musik, und ich habe das sehr als angenehm empfunden, immer. Das ist nie eine Musik gewesen, wo ich dachte, die stört mich. Und es gibt ganz bestimmte Musikarten, die, möchte mal so sagen, ich sage immer, das ist so Coca-Cola-Musik. Coca-Cola macht auch fast jeder, nicht alle. Und das passt einfach so in unser Lebensgefühl hinein, in unsere Lebenssituationen hinein. Und man hat natürlich schon seit ganz langer Zeit auch die Musik als therapeutisches Mittel entdeckt und wendet das auch an. Und ich weiß noch selber, ich habe ja mal in einer Fachklinik für Suchtkranke gearbeitet, und da gab es auch Musiktherapie. Und die Männer, die da zur Musiktherapie gegangen sind, die haben erst immer gelacht, weil sie das so ein bisschen komisch fanden. Aber letztlich ist es etwas, was uns abholt. Und warum holt uns das ab? Weil diese Musik auch in der Musiktherapie so gestaltet wird, dass es den Herzschlag der Männer auch trifft. Also es macht einen nicht verrückt, sondern es holt einen ab, und immer mit 72 Schlägen oder mit etwas weniger, dass es beruhigend wird. Und dann habe ich was ganz Interessantes gefunden. Es gibt einen Chefarzt in Berlin, den Harald Schachinger. Das ist ein Professor für Kinderheilkunde, und der hat so eine Frühchenstation in dem Waldkrankenhaus in Berlin, und der hat diese Musik entdeckt, und er selber ist Cellospieler. Und was macht er? Er setzt diesen Frühchen einen Kopfhörer auf und lässt eine ganz bestimmte Musik spielen, natürlich leise, und die Kinder, die diese Musik hören, kriegen alle einen stabilen Herzschlag. Ist doch fantastisch, oder? Oder manchmal, wenn er Zeit hat, wenn er selber auch in der Ruhe ist, dann nimmt er sein Cello und spielt den Kindern eine Musik vor, und siehe da, es beruhigt die Kinder, der Herzschlag bei diesen Frühchen, der ja immer sehr problematisch ist, der stabilisiert sich, und man hat also dann herausgefunden, dass in diesem Waldkrankenhaus in Berlin wesentlich mehr Frühchen überleben wie in anderen Krankenhäusern. Also Musik mit dem richtigen Tempo gibt einen sogenannten Kopplungseffekt. Das heißt, die Musik koppelt sich auf unseren Herzschlag, und eben bei 72 Schlägen empfinden wir das sehr angenehm. Bei 68 Schlägen vielleicht, ich glaube bei Bach, der Stefan weiß es vielleicht, der Bach hat eine ganz bestimmte Fuge oder was auch immer da geschrieben mit einem ganz bestimmten Herzschlag, und diese Musik tatsächlich, die beruhigt den Menschen. Man hat übrigens auch, und das finde ich auch sehr interessant, festgestellt, wenn man in den großen Bahnhofshallen eine ganz bestimmte klassische Musik laufen lässt, gibt es weniger Unruhe, gibt es auch weniger
Übergriffe. Und dann hat man das natürlich auch in diese U-Bahn-Schächte hineingeleitet. Und ich glaube, wenn man heute in Berlin oder Hamburg oder da, wo es U-Bahnen gibt, wenn man in die U-Bahn-Schächte geht, hört man immer klassische Musik oder eine Musik, die beruhigt. Und das finde ich total interessant und finde es auch wichtig. Ich hatte mal einen jungen Mann in der Beratung, das ist schon viele Jahre her, der hat mir gesagt, das war ein junger Mann, der unter diesem ADS-Syndrom gelitten hat und ziemlich heftig. Und damals habe ich ihn gefragt, sag mal, gibt es keine Musik, die dich beruhigt, also die dir hilft, ein bisschen zur Ruhe kommen? Und er sagte, ja, Heavy Metal, Heavy Metal Musik oder Death Metal. Da dachte ich, das gibt's doch nicht. Das ist nicht die Frage, ob mir das gefällt. Es ist die Frage, ob das, was passiert, jemandem hilft, dass er zu einem glücklicheren, zufriedeneren Leben kommt. Das ist die ganz große Geschichte. Und natürlich, habe ich eben schon erwähnt, bei den Zahnärzten wissen wir es auch, die versuchen, dem Menschen eine Musik im Behandlungszimmer spielen zu lassen, weil man nämlich festgestellt hat, dass bei dieser Musik oder bei dieser Art von Musik Beta-Endorphine ausgeschüttet werden, die den Menschen beruhigen. Und das brauchen wir. Wir brauchen heute unbedingt auch solche Situationen, wo wir einfach innerlich zur Ruhe kommen. Und ich glaube, dass Musik eines dieser Medien ist, die uns helfen, zur Ruhe zu kommen. Ich habe zum Beispiel eine CD von der Doris Siegenthaler, einer Schweizerin, die diese Entspannungsübungen macht nach Jakobsen. Das hat man früher isometrische Übungen genannt. Und die hat so Lobpreismusik im Hintergrund laufen, sehr harmonische, ich denke alles 72 Schläge in einer Minute. Und dann spricht die dann mit ihrem schönen schweizerischen Dialekt, spricht sie dann da rein, dass man jetzt unten den großen C zusammenziehen soll und anhalten soll und dann wieder loslassen soll. Und ich glaube, es gibt kaum etwas Besseres als diese Muskelentspannung nach Jakobsen, wenn man es mit so einer Musik im Hintergrund erlebt, mit so einer Lobpreismusik. Und das, was der Mensch soll, wenn er sowas macht, er soll einschlafen. Das heißt, also wenn es unter uns jemanden gibt, der nicht zur Ruhe kommt und der sagt, ich brauche einfach mal Ruhe, der sollte sich diese Lobpreis- oder diese CD von der Doris Siegenthaler besorgen. Wir brauchen Entspannung, da ist diese Lobpreismusik drauf und sie spricht da hinein. Und ich habe das schon vielen meiner Klienten empfohlen, die haben das auch ausprobiert und ich selber habe das auch ausprobiert und habe mich aufs Bett gelegt und habe dann diese Musik und die Doris Siegenthaler gehört. Und vielleicht beim 5. Mal war es dann so, wenn die Musik anfing und die Doris Siegenthaler die ersten 3 Worte gesprochen hat, habe ich schon geschlafen, war ich schon. Das ist genau das, was man erreichen möchte, denn im Schlaf entspannt sich alles und das ist ja auch das, was wir suchen. Und es gibt ja viele Leute, die nachts Schlafstörungen haben und so. Eines dieser probaten Mittel ist tatsächlich so diese Muskelentspannung nach Jakobsen mit der entsprechenden Musik, dass man das laufen lassen kann. Ich frage mich immer, was bringt mein Herz zum Schlagen? Nun bin ich ja jemand, der, das habe ich auch schon oft erzählt, unheimlich gerne ins Fitnessstudio geht und ich gehe aber nur auf den Crosstrainer. Ich habe so verschiedene Probleme in meinem Körper und durch den Crosstrainer, wo ich auf der Stelle trete und mit den Armen diese Bewegung mache, da wird alles das in Bewegung gesetzt, was genau mein Körper braucht. Und ich habe euch noch eine Musik mitgebracht, also ob ich das jetzt so schnell finde. Augenblick. Ich habe das zu Hause alles vorbereitet und finde es jetzt natürlich nicht. Augenblick. Hillsong United. Ja. Ah, doch, hier ist es. Hört mal zu. Stellt euch Jakobus auf dem Crosstrainer vor.
ungefähr 72 Schläge. Kommen wir langsam in Fahrt. Bei diesem Rhythmus läuft man etwa 10 km/h in der Stunde. Könnt ihr euch das vorstellen? Da tanzt du plötzlich auf dem Crosstrainer. Machst du die Augen zu und es scheint alles wie von selber zu gehen. Ja, das geht dann 5 Minuten in dem Tempo und von dieser Musik, die so einen Beat hat, da gibt es noch mehr und du machst die Augen zu und diese ganze Belastung auf dem Crosstrainer, die fällt plötzlich irgendwie, fällt die weg, ist gar nicht mehr da und du springst da drauf rum und ich gehe eine Dreiviertelstunde auf den Crosstrainer und heute schwitze ich kaum noch, weil ich es halt gewohnt bin. Das ist halt, und früher, als ich anfing, da bin ich nach 3 Minuten tot runtergefallen, habe gesagt, das mache ich nie wieder. Und dann hat mich aber der Ehrgeiz gepackt und ein bisschen Ehrgeiz braucht man auch im Leben. Wenn man will, dass es weitergeht, dann bin ich wieder drauf und habe es geübt. Und heute bin ich auf 50 Minuten, ich könnte auch noch länger, aber es ist einfach stinklangweilig. Du rennst wie ein Blöder und kommst nicht vom Fleck, also irgendwann reicht es dir. Aber wir merken, also wir brauchen das, damit es uns gut geht. Und wisst ihr, eines dieser ganz großen Geheimnisse in unserem Leben ist, wir müssen aus dieser Mittelmäßigkeit herauskommen, aus diesem ewigen Wohlfühlempfinden. Ich halte gar nichts davon, dass man ständig nur an Wellness denkt. Es ist auch schön, wenn man mal ein Wellness-Wochenende macht, sage ich gar nichts dagegen, aber Leute, was wir brauchen, sind Grenzerfahrungen. Wir müssen an die Grenze unserer Möglichkeiten gehen. Und wir gehen nicht an die Grenzen unserer Möglichkeiten, weil wir Angst haben, dass es uns vielleicht anschließend schlechter gehen würde, aber es geht uns anschließend nicht schlechter, sondern es geht uns besser, weil wir an den Grenzen unserer Möglichkeiten wachsen. Da sehen wir plötzlich Land, da sehen wir plötzlich, ich brauche Hoffnung, ich brauche Zuversicht, ich habe noch ein bisschen mehr Kraft. Und früher bin ich gejoggt, das mache ich schon lange nicht mehr, weil mir mal ein Professor für Sportmedizin gesagt hat, guckt mich so ganz liebevoll an, hat gesagt, Herr Kobus, du bist kein Jogger. Ja, das habe ich vorher auch gewusst, aber ich bin trotzdem gejoggt. Meine Figur, sagen wir mal so, die ist zwar athletisch, aber ich bin kein Läufer. Und dann habe ich mir halt was anderes überlegt. Aber was gut war bei diesem Joggen, das ist, ich bin gelaufen und habe gedacht, ich glaube, ich kann nicht mehr. Und dann habe ich einen Baum in der Ferne gesagt, bis zu dem Baum laufe ich noch. Dann bin ich zu dem Baum gelaufen, dann ging es mir wieder besser und dann habe ich gedacht, jetzt bin ich schon so weit, jetzt laufe ich noch bis zu der nächsten Kurve. Und dann bin ich auf dem Weg zu dieser Kurve und da denke ich, ach du lieber Himmel, ich muss ja auch wieder alles zurücklaufen. Aber egal, jetzt will ich noch bis zu dieser Kurve und dann bin ich noch mal ein Stückchen weiter. Und wisst ihr, wenn man diese Grenzen überschreitet, wo man eigentlich denkt, ich kann nicht mehr, dann merkt man plötzlich, da tun sich Ressourcen auf, da tun sich Möglichkeiten auf und wir wachsen. Wir wachsen in unserer Persönlichkeit und da werden diese Glückshormone, diese Beta-Endorphine, die werden ausgeschüttet. Und das ist viel besser als eine Tafel Schokolade zu essen, obwohl bei einer Tafel Schokolade werden auch diese Beta-Endorphine ausgeschüttet. Also du kannst entweder Sport treiben oder Schokolade essen. Ja, Musik.
Ich glaube, wir alle haben irgendwie so unsere Art von Musik, die wir lieben. Also wenn ich im Auto sitze, höre ich SWR 1, da kommen immer die englischen Lieder. Und wenn wenn meine Frau mit meinem Auto gefahren ist und ich sitze wieder im Auto, ist SWR 4 eingeschaltet. Das ist nicht so ungefähr, es ist einfach nicht meine Musik, aber wisst ihr, es geht nicht darum, ob ich das jetzt gut finde oder nicht schlecht finde, sondern es geht darum, dass ich das, was mir gut tut, finde und dass ich das übe, dass ich das auch ausübe, damit der Herzschlag in mir so funktioniert, dass ich spüre, ich bin eins mit mir selber. Ich bin bei mir, es tut mir gut. Und auch diese Musik soll mich zur Ruhe bringen. Und auf diesem Wege habe ich mich gefragt, und das können sich ja alle von uns fragen, welchen Herzschlag brauche ich für eine gute Beziehung? Welchen Herzschlag brauche ich für eine gute Beziehung? Ich weise nochmal darauf hin, hier gibt es Beziehungsweise, gell? Da gibt es 3 Abende. Ich könnte mir vorstellen, dass der Herzschlag, den du hast mit deiner Frau, dass der hier wieder in Ordnung kommt oder dass der motiviert wird oder dass vielleicht ist jetzt nur ein 68er Beat in deinem Herzen, in deiner Beziehung zu deiner Frau, dann kommt vielleicht wieder 72 oder vielleicht sogar 76. Man weiß es nicht. Und dann im April gibt es da dieses tolle Sommerdinner. Und auch da kann ich nur empfehlen, es gibt nichts Gutes, außer man tut es. Und vielleicht hast du noch kein Geburtstagsgeschenk für deine Frau. Hier wäre eine gute Gelegenheit. Aber was ich jetzt sage, das gilt eigentlich nicht nur für Ehepaare oder für Ehemänner, sondern es gilt für jeden Menschen, der in einer Beziehung steckt und in dieser Beziehung Klärung braucht. Und was braucht man vor allen Dingen, wenn man eine Beziehung klären will? Könnten wir jetzt eine Quizfrage machen und wenn ich jetzt irgendwas mitgebracht hätte, was ich verlosen könnte, würde ich das machen. 1. Preis, 2. Preis, 3. Preis. Aber was denkt ihr, was braucht man vor allen Dingen, wenn man eine Beziehung klären will? Ich sag's euch. Oder wisst ihr es schon? Du guckst mich so müde an. Zeit. Wenn man keine Zeit hat, kann man keine Beziehung klären. Man braucht natürlich auch seinen Partner dazu, gell? Aber man braucht Zeit und den Partner. Und ich glaube, dass ich etwas gelernt habe. Ich war 64 Jahre glücklich ledig. In diesen 64 Jahren meines Ledigseins hatte ich immer ganz viele Frauen, die immer wussten, was richtig war und was falsch war. Jetzt mit 70 bin ich seit 6 Jahren verheiratet und habe nur noch eine Frau, die immer weiß, was richtig ist. Oder was nicht richtig ist. Bin sehr dankbar. Aber ich frage mich, wann wird es harmonisch? Und was kann ich tun, dass es meinem Partner gut geht? Weil ich davon überzeugt bin, dass wir alle ein ganz unglaublich großartiges Potenzial in uns tragen, mit dem wir unseren Partner glücklich machen können. Und es gibt nichts Schöneres in dieser Welt, als jemanden glücklich machen zu dürfen. Ich bin Opa geworden. Ich kann überhaupt nichts dafür. Also weder für die Eltern noch für das Kind. Aber da ich eine Oma geheiratet habe, bin ich sozusagen gleich mit Opa geworden. Und meine Frau hat 2 Söhne und der eine Sohn hat Zwillinge, 2 Jungs, die sind inzwischen 14 Jahre alt geworden und der andere Junge, der hat 10 Jahre geübt, bis es dann endlich geklappt hat und jetzt haben sie am 4. Juli einen Elia Emanuel zur Welt gebracht. Und das ist so schön für mich, Leute, das ist so was Wunderbares, so ein kleines Kind und dass da plötzlich jemand Opa zu dir sagt. Also ich weiß gar nicht, wie man sich richtig fühlen muss als Opa, aber als ich das erste Mal gehört habe, war schon ein bisschen komisch. So. Aber ich glaube, wenn du eigene Kinder hast und dann so da hineinwächst, dann ist das irgendwie ganz normal. Aber für mich war das irgendwie ganz komisch. Und dann, wenn ich diesen Elia auf dem Arm habe, den ich auch wirklich sehr lieb habe, und dann geht es ja meistens darum auch, dass er dann irgendwann mal schlafen soll. Und was mache ich? Ich achte auf seinen Atem.
Dann habe ich ihn so, der wird jetzt auch immer schwerer, gell? Das ist jetzt gar nicht mehr so einfach, aber und dann merke ich plötzlich, wenn sein Atem und mein Atmen so langsam übereinstimmen und ich lege ihn dann so auf meinen Bauch und atme ganz bewusst tief ein und aus, dann nimmt er das auf und dann schläft er ein. Faszinierend. Also den Trick habe ich jetzt schon ein paar Mal ausprobiert und das funktioniert immer. Nicht gleich am Anfang, man braucht erst so ein bisschen Zeit dazu. Und das hat mich dahin gebracht, dass ich mich gefragt habe, wenn das bei so einem Baby passiert, dass ich so ein Kleinkind mit meinem Atem, sozusagen mit meinem Herzschlag koppeln kann, was kann ich dann tun, dass ich den Herzschlag meiner Frau mit meinem Herzschlag koppeln kann? Oder was kann ich tun, wenn ich in einer Beziehung stehe? Das muss ja nicht unbedingt immer was sein, was fürs Leben ist, aber ich kann eine Freundin haben oder ich kann einen Freund haben. Das muss auch nicht unbedingt was Homosexuelles sein oder so. Es ist einfach eine Beziehung mit irgendjemandem. Und was wünschen wir uns? Wir wünschen uns, dass unsere Herzen übereinstimmen. Und da glaube ich, dass wir alle, die wir hier sitzen, eine Möglichkeit haben, diesen Herzschlag mit dem anderen übereinstimmen zu lassen. Was kann ich da tun? Da gibt es unterschiedliche Möglichkeiten. Eines dieser Möglichkeiten, die meine Frau und ich gleich am Anfang unserer Ehe entdeckt haben, war das Buch von Gary Chapman, Die 5 Sprachen der Liebe. Da habe ich auch schon mal drüber gesprochen. Leute, das ist etwas, das sollte man wirklich lesen, dieses Buch. Wenn du eine glückliche Frau an deiner Seite haben möchtest, wenn du einen glücklichen Menschen an deiner Seite haben möchtest, lies dieses Buch und schau mal, was du für eine Liebessprache hast. Gary Chapman hat 25 Jahre geforscht in diesem Bereich und hat nach 25 Jahren festgestellt, es gibt 5 Arten von Möglichkeiten, wie ich meine Liebe äußere und wie ich auch Liebe empfange. Das eine ist Geschenke, das andere ist Zweisamkeit, Intimität, Lob und Anerkennung und Helfen. Es gibt keine gute oder keine schlechte Sprache, sondern es gibt einfach nur unterschiedliche Sprachen. Und wir haben alle eine Muttersprache, das heißt, was ich am meisten habe, und dann haben wir meistens noch einen Dialekt, also eine untergeordnete Liebessprache. Meine Liebessprache ist Lob und Anerkennung. Und nun bin ich mit einer Ostelblerin verheiratet. Die sagen ja auf der Ostalb, nicht geschimpft ist gelobt genug. Aber für jemanden, der eine Liebessprache Lob und Anerkennung hat, reicht das nicht. Das ist schrecklich. Das ist furchtbar. Und dann habe ich mit Anne-Rose natürlich darüber geredet und das ist auch unser Glück. Wir können ganz viel miteinander reden. Wir haben auch morgens immer sehr viel Zeit. Wir nehmen uns auch ganz viel Zeit, weil ich nämlich auch, und das vielleicht so als kleiner Intermezzo, weil ich vor 2 Jahren etwa festgestellt habe, wir haben eine ganz tolle Möglichkeit mit unserer Sprache. Wir können mit unserer Sprache den anderen in den Abgrund stoßen oder wir können eine Brücke bauen. Und ich habe mich dazu entschlossen, wenn ich mit meiner Frau rede, ich will ihr eine Brücke bauen zu meinem Herzen. Das heißt, ich muss erst meinen Kopf, meine grauen Hirnwindungen einschalten, um das Richtige zu sagen. Und wenn man das Richtige sagen möchte, dann geht es nicht darum, dass ich bedient werde, sondern dass mein Gegenüber bedient wird. Das bedeutet also, wenn ich mit meinem Gegenüber rede, muss ich die Worte so formulieren, dass er es versteht. Nicht so, dass er sagen kann, was machst du denn da dann? Und du sagst, ja, das habe ich so nicht gemeint. Wenn du es so nicht gemeint hast, brauchst du es auch so nicht sagen. Also sag es gleich so, wie du es gemeint hast, aber dass es deinem Partner gut tut, dass es eine Brücke wird, auf dem dein Partner sich dir entgegenbewegen kann. Und dann werdet ihr merken, die Welt verändert sich plötzlich. Plötzlich wird der Liebestank deiner Frau gefüllt, weil du ihre Liebessprache sprichst. Vielleicht ist die Liebessprache deiner Frau Zweisamkeit. So ist es bei meiner Frau. Und ich brauche einfach sehr viel Zeit, ganz persönliche Zeit,
die ich mit meiner Frau verbringe. Es nutzt dir überhaupt nichts, wenn wir zu zweit irgendwo sind unter vielen Leuten. Das gilt nicht als Zweisamkeit. Da kann ich auch neben ihr stehen oder ihr die Hand halten. Das zählt alles nicht. Das Einzige, was zählt, ist, wenn ich mit ihr alleine irgendwo bin, ob es bei uns zu Hause ist oder wir fahren irgendwo hin und ich bin nur für sie da. Leute, das musste ich lernen. Das ist nicht meine Sprache. Ich bin so ein Hallodri, ich bin gerne überall und mit vielen zusammen und so. Und plötzlich habe ich jemanden an meiner Seite, der diesen ganzen Anspruch hat, ich brauche dich ganz für mich alleine. Hey, das war nicht einfach. Aber ich liebe meine Frau. Und weil ich meine Frau liebe, habe ich das gelernt, ihr diese Zeit zu geben, wo sie mich ganz für sich alleine hat. Wir haben es jetzt sehr gut. Wir sind ja beide schon etwas älter und brauchen nicht mehr arbeiten gehen. Also das, was wir machen, machen wir alle aus eigener Verantwortung oder aus eigenen Entscheidungen. Und ich bin Frühaufsteher und ich bin abends immer sehr müde. Bei meiner Frau ist es genau gegenüber. Sie ist abends immer hellwach und morgens müde. Schwierig. Das ist echt blöd. Weil wenn ich abends ins Bett gehe, ich brauche eine halbe Minute und bin ich weg. Und meine Frau liegt die halbe Nacht wach. So ist es. Und morgens stehe ich auf, bin fit. Also ich mache die Augen auf und schon bin ich draußen. Und meine Frau macht die Augen auf und da passiert noch gar nichts. Und kennt ihr auch. Und wir haben jetzt aber glücklicherweise, das haben wir schon bald dann nach unserer Ehe, haben wir das hingekriegt. Ich stehe auf, gehe dann runter. Ich mache das Frühstück, ich mache Feuer an, wir haben so einen schönen Schwedenofen und mache das Haus warm und dann mache ich noch für mich ein bisschen stille Zeit und um 6:15 gehe ich immer wieder zurück ins Bett und kuschel bei meiner Frau unter die Decke. Das ist jetzt für mich auch nicht unangenehm, aber meine Frau liebt das. Da hat sie ganz für mich und ich frage sie dann auch nicht, ich bin einfach still und dann schmusen wir so ein bisschen und dann irgendwann stehen wir dann miteinander auf. Und dann trinken wir Kaffee und dann kommt sie langsam ins Hier und Jetzt. Und dann kann man mit ihr auch reden, dann kann man auch was fragen und so. Und tja, Leute, ich sage, das hört sich jetzt alles so einfach an. Das war für mich brutal schwer am Anfang, dass ich das lernen musste, dass es eben so ist, wie es ist. Aber das ist genau die Frage, wenn es um die Liebe geht. Was tue ich, dass der Liebestank meines Partners gefüllt wird, damit es ihm oder ihr gut geht? Und dazu brauche ich Informationen. Und diese Informationen, wie bei der Musik, wenn ich weiß, wenn ich Musik höre, die einen Beat von 72 Schlägen in einer Minute hat, dann ist das Musik, die mich auf jeden Fall beruhigt. Und wenn es noch weniger wird, dann werde ich noch beruhigter. Und wenn es schneller wird, dann komme ich ein bisschen in Fahrt. Und so ist es genauso auch in unseren Beziehungen. Wenn ich weiß, was richtig ist und ich tue es nicht, ist es mein eigener Schaden. Und es ist auch der Schaden von meinem Gegenüber. Also muss ich wissen, welche Liebessprache meine Frau spricht und welche Liebessprache ich selber spreche. Und wir mussten das beide lernen. Anne-Rose musste lernen, auch Lob und Anerkennung nicht nur zu denken, sondern es auch zu äußern. Und ich ziehe alle Hüte, die ich nicht habe, vor ihr. Da hat sie sich wirklich total verändert und gibt sich unglaublich viel Mühe, mir was Positives, was Liebevolles zu sagen. Und es tut mir gut. Mein Dialekt ist Geschenke. Ich schenke gerne. Das heißt, wenn mich jemand lobt und anerkennt oder wenn mir jemand was schenkt, dann fühle ich mich persönlich angesprochen. Dann macht das was mit mir. Und das ist doch bei euch ganz genauso auch. Es gibt ganz bestimmte Dinge, wo du spürst, wenn das geschieht, das macht was mit dir. Dann bist du glücklich, dann hast du den richtigen Beat, dann sind die Herztöne so, dass es gut funktioniert. Und dafür sind wir da. Genau dafür sind wir da. Als Ehemänner, als Freunde, als Beziehungsgegenüber, dafür sind wir da, dass es dem anderen gut geht. Dafür. Und jeder von uns hat ein unglaubliches Potenzial in sich und trägt in sich, dass es gut wird für den anderen. Ich hatte es eben schon mal gesagt, eines meiner größten Erfahrungen, die ich in den letzten 2 Jahren gemacht habe, war diese Erkenntnis, ich kann mit meinen Worten Brücken bauen oder den anderen in den Abgrund stoßen. Nehmt das mit
in der nächsten Auseinandersetzung mit deiner Frau oder mit einem Beziehungspartner, nimm das mit. Du kannst es selber in die Hand nehmen, was du machen möchtest, dass es dem anderen und dir mit dem anderen wieder gut geht, indem du versuchst, eine Brücke zu schlagen mit deinen Worten, auf dem der andere dir entgegenkommen kann. Und dann wirst du merken, wow, das hat wirklich funktioniert. Und dann macht das Leben plötzlich wieder Freude. Harmonie entsteht nicht dadurch, dass ich für mich alles in Ordnung bringe, sondern Harmonie in der Beziehung entsteht dadurch, dass ich dafür sorge, dass es dem anderen gut geht. Das ist die große Herausforderung. Und wenn ich so einen Kopf habe und wenn ich so einen Hals habe, dann lasse ich den nie an meiner Frau aus. Das tue ich einfach nicht, weil ich merke, dann stoße ich sie in den Abgrund. Und wenn ich sie in den Abgrund gestoßen habe, ist es so viel Arbeit, die aus diesem Loch da wieder rauszuholen, dass ich das gleich lasse. Was mache ich aber, wenn ich so einen Kopf habe? Habe ich auch manchmal. Manchmal stinkt es mir, manchmal weiß ich nicht, was ich mache. Ich könnte explodieren, ich könnte die Wände hochgehen, ich könnte alles machen. Was mache ich? Dann sage ich zu meiner Frau, du Schatz, ich glaube, ich mache erstmal einen Spaziergang. Dann gehe ich ins Feld und laufe 1 Stunde ins Feld hinein. Und ich bete. Ich schäme mich nicht, dass ich jemand bin, der betet. Dann sage ich das laut. Ich bete nicht nur im Kopf, weil wenn du im Kopf betest, dann dreht sich das immer im Kreis, da kommst du nicht weiter. Du musst es aussprechen. Darum in der schönen deutschen Sprache, sprich es aus. Und dann sage ich, Herr Jesus, es ist alles Kacke. Ich weiß nicht, was ich machen soll. Ich bin wirklich am Ende und am liebsten würde ich weglaufen, aber ich weiß, wo soll ich schon hinlaufen? Irgendwie komme ich ja dann doch wieder zurück und so. Ich brauche einfach eine Lösung. Und dann sage ich alles, was mir auf dem Herzen ist. Und da tue ich keinem weh und er hält es aus. Ihm kannst du alles sagen. Du musst keine schönen Worte wählen. Du kannst einfach das sagen, was dir auf dem Herzen ist. Mach's Herz einfach leer, aber lauf dabei. Wir brauchen Bewegung. Der Mensch ist ein Bewegungsinstrument. Wir brauchen Bewegung unserer Worte, dass die aus dem Mund herauskommen. Wir brauchen Bewegung mit unserem Körper, dass es uns gut geht. Und dann läufst du eine halbe Stunde und kotzt alles raus. Und nach einer halben Stunde drehst du dich um und sagst so, ja, jetzt bist du dran. Jetzt sag mir, was ich tun soll. Erst hörst du gar nichts. Denkst, naja, wunderbar. Gar nichts. Und dann bist du schon fast zu Hause und plötzlich spürst du, da kommt dir so eine Idee hoch, plötzlich. Und heute ist es bei mir so, dass ich kurz vor zu Hause immer schon weiß, was er jetzt sagt. Das ist immer dasselbe. Ich muss immer zu meiner Frau hingehen und sie um Vergebung bitten, dass ich so blöd gewesen bin oder irgendwas. Aber ich bin doch gar nicht schuldig gewesen, sagt Jesus zu mir. Naja, vielleicht doch ein bisschen, oder? Ich meine, sag ihr doch einfach was Liebes oder dass es dir leid tut oder irgendwas, was diesen Konflikt hervorgerufen hat. Du warst doch auch ein Teil von dem Konflikt, ist doch nicht nur deine Frau. Was hast du beigetragen? Und dann kommt augenblicklich dieser Punkt, wo wir uns entscheiden müssen. Höre ich mir die richtige Musik an oder nicht? Wenn ich auf dem Crosstrainer bin und eine Musik höre, ich weiß leider nicht, vielleicht weiß der Stefan, wie diese Takte heißen, die sind so gegenläufig. Da findest du keinen Rhythmus. Das ist sowas Komisches, der wechselt plötzlich immer und da singen die so komisch und das ist furchtbar. Da ist keine Harmonie, da kannst du nicht laufen. Und dann ist jeder Schritt auf diesem Crosstrainer, der wird zur Qual. Und dann schalte ich diese Musik ab und sage, ja, da kann man nicht mitlaufen. Dann suche ich mir wieder erstmal Ocean hier und dann damit geht es am allerbesten und dann höre ich, dann läuft es wieder von selber. Und so ist es genauso in unserer Beziehung zu unseren Frauen auch oder zu den Menschen, mit denen wir unterwegs sind. Plötzlich habe ich die richtige Musik, ich habe plötzlich die richtige Einstellung und weiß, ich bin auch ein Teil von der Problematik. Und mein Teil in der Problematik ist, dass ich sagen kann, das tut mir leid. Schatz, es tut mir leid, irgendwie, ich habe mich einfach nicht gut verhalten oder ich habe irgendwas gemacht, das dich verärgert hat oder so, tut mir leid. Und ich weiß inzwischen, ich muss meine Frau dann in den Arm nehmen und ihr einen Kuss geben und sagen, ich verstehe dich. Und dann strahlt sie über alle 4 Backen und dann ist die Welt schon wieder in Ordnung. Und dann können wir auch
später darüber reden und das klären. So funktioniert das. Nicht Recht haben wollen. Das ist eines unserer großen Probleme. Wir müssen nicht Recht haben, sondern dem anderen zu seinem Recht verhelfen. Nicht Recht haben. Recht haben ist das schlechteste Geschäft in der Liebe. Ach, es geht noch vieles dazu sagen, wird zu lang sonst. Aber gut, also nicht Recht haben wollen, sondern, wo habe ich das jetzt hier gehabt? Also, da ist es. Nicht Recht haben wollen. Aber was ich sagen kann ist, es tut mir leid, dass es so geht. Es tut mir leid, dass ich dich missverstanden habe. Hast du das schon mal gesagt zu deiner Frau? Oder zu jemandem, mit dem du unterwegs bist? Du, es tut mir leid, ich habe dich, glaube ich, missverstanden. Wisst ihr, wir sind ja alle keine schlechten Menschen. Oder gibt es einen schlechten Menschen unter uns hier? Sagt keiner ja. Nein, es gibt hier keinen schlechten Menschen. Eigentlich meinen wir es doch alle gut, oder? Natürlich. Wir meinen es eigentlich gut. Und trotzdem wir es gut meinen, machen wir Fehler, oder? Es geht gar nicht anders. Wir haben nicht alles im Griff. Ist auch nicht schlimm. Aber auch zu dem zu stehen und zu sagen, es tut mir leid, ich habe dich missverstanden oder ich hab da was gesagt, was dich verletzt hat oder du, wenn man es ganz gut hinkriegt, meine Frau hat mal was ganz Tolles gesagt. Die hat gesagt, in ihrer ersten Ehe, sie war ja 20 Jahre verheiratet, dann hat ihr Mann sie verlassen, weil er in der Kur eine andere Frau kennengelernt hat, aber da ist natürlich vorher auch irgendwas gewesen. Da habe ich auch mit meiner Frau darüber gesprochen. Das geht nicht alles so von jetzt auf gleich. Aber das ist alles geklärt und es geht einfach darum, dem anderen den Raum zu geben, den er braucht, damit er sich entwickeln kann. Und du bist dafür zuständig, deiner Frau oder dem Menschen, mit dem du unterwegs bist, den Raum zu schaffen, dass er sich bei dir entwickeln kann. Und meine Frau hat mir mal was ganz Schönes gesagt. Sie hat gesagt, in ihrer ersten Ehe, die waren auch Christen, aber sie haben sich nie einander wirklich vergeben. Sie haben oft gesagt, naja, es ist in Ordnung oder es wird schon wieder oder tut mir leid oder so. Und ich habe das nicht gelten lassen. Ich habe zu Anne-Rose gesagt, weißt du, ich glaube, wenn wir wirklich was Grundsätzliches bereinigen wollen, dann müssen wir uns im Namen Jesu unsere Schuld vergeben. Und da fällt mir jedes Mal ein Zacken aus der Krone, wenn ich das mache. Das ist wirklich, da gehst du echt auf Grundeis. Das machst du nicht einfach so locker. Da musst du schon echt wissen, was du da tust. Aber wenn ich Anne-Rose um Vergebung bitte im Namen Jesu und sie vergibt mir das im Namen Jesu, dann passiert plötzlich Folgendes, dass sie mir sagt, du, dann weiß ich es auch später nicht mehr. Ihr kennt das doch auch, die Frauen, die können sich doch an alles erinnern, gell? Die können doch sagen, weißt du noch, vor 6,5 Jahren, da standen wir an der Kreuzung da und da hast du einen Furz gelassen. Ich weiß heute noch, wie der riecht. Also ich weiß A nicht, dass wir an der Kreuzung waren, ich weiß B nicht, dass ich da einen Furz gelassen habe und ich wüsste auch nicht mehr, wie der gerochen hat. Aber unsere Frauen sind ja anders. Aber sie sagt mir ganz deutlich, du, wenn das vergeben ist im Namen Jesu, ist das weg. Dann weiß ich noch, dass wir irgendwo an der Kreuzung standen, aber ich weiß überhaupt nicht mehr, was da los war. Weiß ich nicht mehr. Leute, ich glaube, dass wir diese Möglichkeiten, die wir haben als Männer Gottes, dass wir die gar nicht ausschöpfen. Und wenn wir das hinkriegen, also diese Ressourcen in uns auszuschöpfen und das anzuwenden, das kann alles nur wunderbar werden. Ich verkürze jetzt, ich weiß gar nicht, wie lange ich schon rede, aber schon lang. Ich verkürze, ich gehe jetzt aufs Ende. Ich hätte noch was zu sagen zum Herzschlag in der Arbeitswelt. Das kann ich dann ja im Herbst machen, Herzschlag in der Freizeit. Aber jetzt noch einmal, der Herzschlag Gottes verbindet sich mit meinem Herzschlag. Wie funktioniert das? Ich glaube, das ist das Aufregendste in unserem Leben. Ich glaube, dass wenn man den Mut hat, zu sagen, Herr Jesus, mein Herz gehört dir, ich will dir folgen, dann verändert sich unser Leben um 180 Grad. Und ich erzähle euch ein Geheimnis, was ich noch nie jemandem gesagt habe. Das stimmt nicht. Ich mache das jeden Morgen.
jeden Morgen sitze ich bei mir im Wohnzimmer in meinem Sessel und ich sage, Herr Jesus, ich gebe dir mein Leben für diesen Tag. Ich möchte, dass du mich mit deiner Liebe füllst. Ich möchte, dass du mich mit deiner Weisheit, mit deiner Liebe, mit deiner Kraft, mit deinem ganzen Dasein, dass du mich füllst. Ich möchte gerne von dieser Quelle, von der wir reden, ich möchte gerne von dieser Quelle heute trinken. Ich möchte mich an nichts anderem orientieren und ich möchte auch aus keiner anderen Quelle schöpfen, nur aus dieser Quelle deiner Liebe. Das mache ich jeden Morgen. Mir gelingt nicht jeder Tag. Und ich bin auch kein Heiliger mit Heiligenschein, dass ich alles nur gut mache. Aber seitdem ich das mache ich schon seit vielen Jahren so, spüre ich, dass mein Leben eine andere Qualität bekommen hat. Und dazu möchte ich euch einladen. Ich habe kürzlich bei einer Predigt über Psalm 42 gepredigt und Psalm 43, da gibt es einen Vers in beiden Psalmen, die gehören eigentlich zusammen, und der heißt, was bist du so betrübt, meine Seele, und bist so unruhig in mir? Harre auf Gott, denn ich werde ihm noch danken, ihm, meinem Helfer, meinem Gott. Und ich habe mir die Frage gestellt, dieser Psalmist, der vorher alles aufgezählt hat, was schiefgelaufen ist und dass die Leute plötzlich sagen, ja, wo ist nun dein Gott? Kennt ihr auch, vielleicht. Ja, wo ist nun dein Gott, an den du glaubst? Geht doch alles dem Bach nah und jetzt ist da wieder was passiert. Und da, wo ist nun dein Gott? Können wir sagen, ja, sieht schlecht aus. Überall sieht es schlecht aus. In Amerika sieht es ganz schlecht aus. Die haben zwar einen Trumpf, aber es sieht schlecht aus. Alles sieht schlecht aus. Und er hat sogar seinen Eid auf 2 Bibeln geleistet. Trotzdem sieht es alles schlecht aus. Ich weiß nicht. Und trotzdem wiederholt sich das alles, was damals war zu der Zeit Davids, als er die Psalmen geschrieben hat, bis zum heutigen Tag. Lest mal den Psalm 42 und 3, Vers. Ist total, das könnte heute geschrieben sein. Wo ist nun dein Gott? Und am Ende, jedes Mal, wenn du den Eindruck hattest, mehr kann eigentlich gar nicht passieren, als was der Psalmist da an Elend aufzählt, dann heißt es, was bist du so betrübt, meine Seele, und so unruhig in mir? Harre auf Gott, denn ich werde ihm noch danken, ihm, meinem Helfer, meinem Gott. Wisst ihr, das ist diese Intuition, die wir in uns tragen, dass Gott das letzte Wort hat. Dass ich weiß, dass ich mit allem, was ich bin, wie ich bin und wer ich bin, bei Gott immer eine offene Tür finde und dass er zu mir sagt, welcome, welcome home, herzlich willkommen zu Hause. Bei mir bist du immer richtig. Leute, Männer, wir sollten das wieder tun. Wir sollten wieder nach Hause gehen. Mit allem, wer wir sind, was wir sind und wo wir sind. Gott lädt uns ein. Komm, du bist bei mir zu Hause. Ich will dir geben, was dein Herz verlangt. Und in dieser Kraft plötzlich zu spüren, dass Gottes Herzschlag meinen Herzschlag beeinflusst und dass sein Herzschlag plötzlich sich mit meinem koppelt, das macht mich glücklich. Das macht uns glücklich. Das macht dich glücklich. Und dann kannst du alles, was du bisher an Elend, an Leid, an Frust, an Dilemma erlebt hast, plötzlich merkst du, ja, das ist alles so. Aber ich sage dir, was bist du so betrübt, meine Seele, und bist so unruhig in mir? Harre auf Gott, denn ich weiß ganz tief in mir drin, ich werde ihm noch danken, meinem Helfer, meinem Gott. Warum? Weil Gott gut ist. Weil Gott die Liebe ist. Weil alles, was aus dieser Liebe, alles, was in Liebe in dieser Welt geschieht, kommt aus der Quelle Gottes. Ich weiß, und an dieser Quelle will ich angeschlossen sein. Und darum werde ich mein Leben auch weiterhin jeden Morgen diesem Gott anvertrauen. Werde weiterhin jeden Morgen sagen, Herr Jesus, ich öffne mein Herz für dich. Ich öffne meinen Geist für dich. Ich öffne meinen Leib für dich, für deine Liebe, für deine Kraft, für deine Gegenwart. Und dann merke ich, dass Gottes Herzschlag sich mit meinem koppelt und ich einen glücklichen Tag vor mir habe und sagen kann, Jakobus, was bist du so betrübt? Harre auf Gott, denn ich werde ihm noch danken, ihm, meinem Helfer, meinem Gott. Ich wünsche euch noch einen schönen Abend und jetzt sehen wir uns bis zum Herbst nicht mehr. Wenn ihr
das nochmal anschauen wollt, könnt ihr das bei mir auf der Webseite anschauen, www.jakobusrichter in einem Wort.de. Ja, lieber Jakobus, vielen Dank.